Willkommen zu Zusammen im Zentrum auf der Plattform J. Bei mir zu Gast ist ein Böse, hat man früher gesagt. Er war früher der Chef von der Böse, heute ist der Mediensprecher. Willkommen, Jimmy Hofer. Salut, Matthew Joe. Also es ist ja schwierig, für mich dich zu vorstellen, weil ich kenne dich seit 4 Jahrzehnten. Ja. Als Rocker, nein, mal als Rocker, der Rockerboss, jetzt bist du Mediensprecher, Familienvater, also du hast dich auch entwickelt, oder? Bist aber immer, Pressesprecher. Du bist auch für die alte Form Pressesprecher, ja. Noch Druckpresse. Pressesprecher, so wie man früher. Also, Ja, das ist natürlich eine Alterserscheinung. Gell? Ich bin nächstes Jahr 70. Ja, das ist auch, hätte ich ja noch wollen. Unvorstellbar, wer hätte das gedacht, dass wir da Also ein Rocker, der 70 wird, Ja, oder? unglaublich, Ja, unglaublich. dann haben wir doch alle gesagt, so alt wie die schon ausgesehen, so alt werden die gar nicht. Ja, das war, ja, nein, es ist jetzt einfach so. Die Jahre haben sich da geleppert und sind da vorbei. Die Kinder sind grösser geworden und wir sind älter geworden. Und Sind wir auch gescheiter geworden? Ja, nicht unbedingt, aber es ist kein Mangel. Es ist kein Mangel. Du bist eigentlich noch froh, wenn du nicht allzu gescheit bist in dieser Welt. Weil du würdest verzweifeln, wenn du alles würdest checken. Eben, früher sind ja die Rocker die, die sich so ein bisschen ausserhalb von der, ich sage jetzt nicht vom Gesetz, aber so vom Mainstream haben bewegt, die auch so ein bisschen eigen waren, wo, Das ist ich sage jetzt richtig. mal, das Bünzlitum, das Spiessertum haben attackiert. Ihr werdet irgendwo zur Zeit immer konservativer. Ist es, weil die Welt verrückt spielt? Oder weil ihr habt Traditionen, habt ihr aufrechterhalten. Ihr habt immer noch das gleiche Outfit. Also, eben, du hast vorhin gesagt, gescheiter muss nicht unbedingt werden. Einmal Rocker im Herz bleibt man Rocker. Ja.